Hi und herzlich willkommen bei den Telekom Buddies. Ihr fragt uns immer, wie und wofür kann ich die Mein Magenta App nutzen? Ohne die Mein Magenta App verpasst du eine ganze Menge und ich erzähle dir warum. Nach dem Intro. Wenn du bei uns Kunde bist, solltest du unbedingt die Mein Magenta App nutzen. Ein Leben ohne sie ist möglich, aber sinnlos. Kommen wir erstmal dazu, was du benötigst, um die App überhaupt zu nutzen. Technisch gesehen brauchst du ein Smartphone oder ein Tablet. Android-Version 8.0 oder iOS 16.0 aktuell und natürlich eine Internetverbindung. Außerdem brauchst du ein Telekom-Login, um die Mein Magenta App zu nutzen. Wenn du dir einen neuen Telekom-Login anlegen willst, findest du den Link unten in der Videobeschreibung. Und wenn du ein Telekom-Login hast, kannst du ihn mit deinem Festnetz- und/oder Mobilfunkvertrag verknüpfen. Wenn du die Mein Magenta App heruntergeladen hast, loggst du dich mit deinem Telekom-Login ein. Wenn du Verträge bei uns hast, siehst du die jetzt direkt auf der Startseite, jeweils unter den verschiedenen Reitern Mobilfunk, Internet und TV. Hier bei mir sehe ich jetzt zum Beispiel meinen Handyvertrag samt meiner Pluskarten und den Rechnungen. Weiter unten habe ich dann noch Möglichkeiten wie Vertrag verlängern, ändern oder Prepaid-Guthaben aufladen. Dazu hat Chris übrigens schon mal ein Video gemacht, das packe ich dir hier oben in die Infobox. Bei meinem Festnetzvertrag sehe ich meinen aktuellen Router, den Speedport 7. Richtig cool, oder? Keine Sorge, auch bei älteren Modellen der Speedport-Serie kannst du noch eine ganze Menge sehen. Darunter Details zu deinem Vertrag und auch die Rechnungen. Man kann jetzt hier auf jede Kachel auch noch einzeln draufdrücken, aber wenn ich dir das jetzt alles zeige, dann wird das Video hier eine Stunde lang. Ich zeige dir jetzt als Beispiel mal, was passiert, wenn ich auf meinen Festnetzanschluss tippe. Hier sehe ich jetzt wieder meinen Router und dass er im Moment gerade online ist. Sehr beruhigend. Außerdem sind mein WLAN und mein Gäste-WLAN, ja, das heißt bei mir wirklich Internet, ebenfalls aktiv. Noch beruhigender. Mit einem Tipp auf WLAN teilen erhalte ich einen QR-Code, den ich scannen kann. Zum Beispiel, wenn ich ein neues Tablet habe. Ich könnte hier auch meinen Internetzugang ausschalten, mache ich jetzt aber nicht, das gibt zu Hause wieder nur Ärger. Weiter unten gibt es noch weitere Kacheln, mit denen ich unter anderem sehen kann, welche Geräte mit meinem Router verbunden sind. Voll praktisch, oder? Was soll ich sagen? Auch hier könnte ich jetzt auf jede Kachel nochmal einzeln drauf tippen, um zum Beispiel meine WLAN-Daten zu ändern, aber das lassen wir jetzt mal, weil wir müssen ja auch mal ein bisschen weiterkommen. Wir gehen hier unten in der Leiste mal einen Bereich weiter. Ich bin ehrlich, das ist mein absoluter Lieblingsbereich, die Magenta Moments. Was ich da schon alles geschenkt oder günstiger bekommen habe. Müsli, Tee, Streaming-Abos, Powerbanks, Lautsprecher, Lampen und. Wir haben auch immer mal wieder tolle Gewinnspiele drin mit Anmeldung zu unserem Infoservice. Also unbedingt immer wieder reinschauen. Schauen wir mal eins weiter. Da findest du Magenta AI. Magenta AI bringt sichere und intuitive künstliche Intelligenz, also KI, direkt in deine Mein Magenta App. Mit Magenta AI kannst du schon heute Alltagsfragen mit Perplexity beantworten, mit Pixar zum Beispiel Fotohintergründe verändern oder mit 11 Labs Podcasts erstellen. Alles direkt in deiner Mein Magenta App. Der vierte und letzte Bereich hier unten in der Navigationsleiste ist nochmal ein richtiges Brett. Hier gibt es die volle Ladung Service. Du kannst unsere FAQs durchsuchen. Darunter haben wir dir die gängigsten Services einmal zusammengefasst. Mein Highlight, die Kachel Störung beheben. Ich meine, kommt bei uns ja praktisch nie vor. Aber wenn, dann ist das wirklich Gold wert und kann eine Top-Hilfestellung geben. Wenn zum Beispiel dein Anschluss zu Hause mal nicht funktioniert, dann misst die App diesen direkt durch und gibt dir wertvolle Tipps. Weiterhin findest du hier auch unseren digitalen Chatbot Frag Magenta, den du übrigens auch immer über die Chatbubble hier unten griffbereit hast und die weiteren Kontaktmöglichkeiten. Und das war es immer noch nicht. Wenn ihr hier oben auf das Benutzer-Icon tippt, dann erscheint dieses Menü. Ihr könnt hier persönliche Einstellungen vornehmen und bekommt noch viele weitere Möglichkeiten, egal was euer Telekom-Herz begehrt. Du siehst, diese App ist wie ein Schweizer Taschenmesser. Sie kann einfach so viel. Hast du sie schon runtergeladen? Dann schreib mir doch mal in die Kommentare, was dir am besten gefällt oder was du dir noch wünschst. Ich bleib dabei, bei mir sind es die Magenta Moments. Ich sage Tschüss und bis bald bei den Telekom Buddies.